mit dem ersten Gericht. Ja, das Gericht, the first dish. So, wer Sir, beginnt damit? ich Ja, habe Paubhaji gekocht. Gestern ich ja, hatte Paubhaji gekocht und mit Panipuri. gut. Und Anjali gestern habe ich Pav gegessen. Ich habe gekocht und sie gegessen. Sehr gut. Aber das ist ein Zufall, ne? Yes, reine Zufall. Ein reiner Zufall, Coincidence, ne? Der Zufall. Ganz reiner Zufall, ja. Gefällt mir sehr. Aber vor 2 Tagen habe ich einen Koftas gemacht. Hat ein bisschen lange gedauert. Also bei mir ist das immer lange, das Kochen. Ich koche ganz langsam. Aber am Ende, das Resultat war gut. Das hat auch mir gefallen. Manchmal gefällt mir mein Kochen nicht. I feel there's something still missing. Aber vorgestern war das okay. So, Vorspeise bitte. We'll start with the first course. Vorspeise heißt das. Let's learn a little bit of vocabulary, something to do with cooking. Vorspeise, the starters. So, wer beginnt damit? Vorspeise. Ich möchte. Ja, bitte. Ja. Hallo Ja. alle, guten Morgen. Heute Guten Morgen. spreche ich über ein Thema, das heißt Brauchen Kinder Kochunterricht. Zuerst beschreibe ich allgemeine Infos und meine persönlichen Erfahrungen und die Situation in meinem Heimatland. Danach werde ich Vor- und Nachteile erwähnen, bevor ich einige Meinungen zum Thema äußere. Ja, jedermann braucht ein bisschen zu lernen und Kinder haben eine gute geriffende Kraft, so dass sie viele Dinge zusammen lernen können. Kinder sollten auch den Wert von Lebensmitteln wissen. Kochunterricht geben sie einen Job als Koch oder Köchin auch. Durch es lernen sie viele Informationen über Nutrition, Diät, Essen und so weiter. Ja, zweite Punkte. In meiner Heimat hat hier keinen Kochunterricht Einrichtungen. Kinder, die Kochunterricht nehmen wollen, gehen sie große Stadt. Und als ich Kind war, nehmte ich keinen Kochunterricht, aber heutzutage koche ich gern, weil Kochen mein Hobby ist. Ja, es gibt auch viele Vor- und Nachteile. Vorteile sind erstens Kinder müssen von niemandem abhängig sein. 2. Sie bekommen auch Job. Nachteile sind, kleine Kinder verletzen sich. Sie achten nicht auf das Studium. Ja, am Ende sage ich, dass Kochunterricht für Kinder gut ist, weil sie lernen können. Aber auf der zweiten Seite vergessen sie ihre Kindheit auch. Sie konzentrieren sich nur auf Studien oder Kochkurs. Ja, das war meine Präsentation. Dankeschön für Ihre Aufmerksamkeit und jetzt möchte ich Abhishek wieder sprechen. Ja, Dankeschön. Ja, Ja, Abi. ja, hallo zusammen, guten Tag. Mein Name ist Abhishek. Heute möchte ich gerne über das Thema Brauchen Kinder Kochunterricht sprechen. Mein Thema enthält 5 wichtige Punkte. Zuerst spreche ich die Bedeutung dieses Themas. Dann möchte ich gern von meiner persönlichen Erfahrung zu diesem Thema sprechen. Danach möchte ich kurz darstellen, wie die Situation in meinem Heimatland ist. Nach dem Situation in meinem Heimatland versuche ich, wie viel möglich über Vorteile und Nachteile. Danach gebe ich meine Meinung. So, jetzt fangen wir mit der ersten Punkt an. Erste Punkt ist Vorstellung. Ja, brauchen Kinder Kochunterricht ist wichtig in der heutigen Zeit und ja, das ist gute Idee in ihrem Leben mit dem Hilfe des Kochens.
steigt es Kenntnis an. Zweite Punkte ist persönliche Erfahrung. In meiner persönlichen Erfahrung, Kinder müssen kochen lernen. Sie können nicht nur ohne Eltern leben, sondern auch irgend Stadt leben. Ich interessiere mich auch in Kochen. Ich habe schon mit meiner Mutter gelernt. Dank der Mutter kann ich alle wichtigen Lebensmittel kochen. Und ja, dritte Teil ist Situation in meiner Heimatland. In meinem Heimatland kommen Kinder verschiedene Land und Stadt. Viele Kinder kochen, viele Kinder kommen hier für Studieren. Wenige kochen selbst und einige von ihnen bestellen Essen in Restaurant. Vierte Teil ist Vorteil und Nachteil. Vorteil sind Kochen ist wie andere Hobbys. Das Kenntnis ansteigt. Kinder können Kulturessen kochen. Nachteil sind, wenn Kinder Interesse haben, kann nur er oder sie kochen. Und man muss die Zeit verbringen. Und ja, man muss die Gemüse, Küchen, Zubehör selbst putzen. Und fünfte Teil ist Meinung. Ich bin der Meinung, Kinder müssen kochen lernen. Das hilft, Kulturessen zu kochen. Und wenn man Kochen schon gelernt hat, kann man auch Geld sparen, nicht draußen zu essen. Und Kochen ist sehr interessant für mich, weil es mich sehr motiviert und ich weiß, es hilft mir sehr, wenn ich außerhalb von Land und Stadt lebe. Dankeschön. So, jetzt muss ich das Gespräch beenden. Danke nochmals, dass Sie Ihre Aufmerksamkeit hier. Gut, Abhishek. Ja, jetzt weiter. Die Hauptgerichte. Vorspeise ist vorbei. Now the main course. Okay, das ist special. Guten Tag alle. Heute sprechen wir ein Thema, das heißt brauchen Kinder Kochunterricht. Zuerst möchte ich auf die Situation allgemein eingehen, dann komme ich zu meiner persönlichen Erfahrung mit dem Thema, dann berichte ich vor der Situation in meinem Heimatland. Schließlich werde ich über Vor- und Nachteile sprechen und meine einige Meinung dazu. Ich fange mit allgemeinen Infos an. Kochunterricht bietet Kinder eine extra Fähigkeiten an, sie überleben und Kinder können auch viele Kenntnisse über Lebensmittel und Hilfsmittel kennenlernen. Ja, Situationen, meine persönliche Erfahrung ist nicht besonders. Ich koche nicht gern. Ich koche, wenn meine Mutter nicht zu Hause ist oder wenn ich möchte etwas Fast Food essen will, weil meine Mutter kocht indische Essen gern und ja, wir haben einen Vertrag im Kopf unterschreiben, ja, meine Mutter und ich, dass meine Mutter mag kochen und sie kocht gern und ich esse gern. Das ist unser Vertrag. Damit wir haben ohne Streiten essen und kochen beide Hand in Hand gehen. Die Situation in Heimatland, ich denke, wir kommen aus Indien und bei uns es ist ganz normal, dass eine 15-jährige Menschen kochen essen für ganze Familie und in unserem Kultur Kinder lernen, wenn sie 15 oder 16 Jahre alt sind, wie kann sie kochen, wie leckeres Essen sie kochen, wie kann sie Präsentarien essen. Ja, das ist Situation in meinem Heimatland. Jetzt nenne ich Vorteile und Nachteile. Erste Vorteil ist, wenn Kinder kochen lernen, dann gibt es extra Fähigkeiten und Kochen
Kinder lernen auch leckeres Essen kochen. Und die Disadvantages sind brennen, wenn Kinder kochen lernen. Es ist schädlich. Sie können eher brennen. Und die zweite ist je nach mir, Kochunterricht ist Geldverschwendung, weil Kinder lernen zu Hause, wie kann sie kochen. Ich auch zu Hause lernen. Nicht perfekt, aber ja, ich sehe meine Mutter einen Augenblick in Küche, was sie kochen heute, wie kann sie kochen. Ja, und wenn Kinder Kochunterricht lernen, es ist für kurze Zeit oder kurze Periode, nicht für ganze Leben. Kinder auch nicht für ganze Leben kochen lernen. Ja, nach meiner Meinung, ich bin dagegen für Kochunterricht. Ich denke, wir können kochen lernen zu Hause. Das wäre besser, als im Unterricht gehen oder Unterricht nehmen. Ja, das ist von meiner Seite. Ich werde gerne hören, was andere Leute über dieses Thema sprechen, ob sie dafür oder dagegen. Gut. Danke Ja, für die. wer möchte das Thema hier wieder aufnehmen? Anjali, Dinesh, Shashank? Ich nehme. Okay. Ja, Anjali. Okay. Heute haben wir sehr interessantes und wichtiges Thema. Das heißt, brauchen Kinder und Kochunterricht. Meine Präsentation basiert auf folgenden Punkte. Zuerst sage ich meine Meinung, dann beschreibe ich Situation in meinem Haus. Danach ich möchte sagen Situation in meinem Heimatland. Dann möchte ich über Vor- und Nachteile sprechen. 5. Wie wichtig ist das Kochen lernen? Und zum Schluss sage ich meine Meinung. Zuerst fange ich an mit meiner Meinung. Als ich Kind war, beobachte ich meine Mutter und habe ich das gelernt. Ich habe keine persönlichen Erfahrungen mit einem Unterricht oder mit einem Institut, aber ja, ich erinnere mich an, wenn ich 9 Jahre alt war, möchte ich in Küche meiner Mutter geholfen. Meine Mutter immer gesagt, Üben mag den Meister. So, ich gehe in Küche und helfe meiner Mutter und habe das gelernt. Und ich bin sehr dankbar für meine Mutter. Jetzt beschreibe ich die Situation in meinem Haus. Ich bin auch eine Mutter und ich habe, mein Kind ist 7 Jahre alt und er hilft uns auch in Küche. Zum Beispiel, manchmal er spült die Geschirr oder er schält die Kartoffeln und bringt Gemüse aus dem Kühlschrank. Und manchmal auch in Aufräumen. Wir unterrichten unsere Kinder, weil nächsten Liebe zu Hause beginnt. Charity begins at home. Okay. Now ich sage die Situation in meinem Heimatland. In meinem Heimatland haben wir kein Fach als Kochen in der Schule. Das ist, denke ich, sehr wichtig ist. Aber haben wir viele Privatinstitutionen und reiche Leute senden ihre Kinder da auch. Und manche Kinder könnten dann auch ihrer Mutter helfen und später, wenn sie erwachsen sind, selbst kochen. Ich störe mich, wenn ich viele Mädchen als Männer im Kochunterricht sehe. Jetzt beschreibe ich über Nach- und Vorteile. Das Thema hat viele Vorteile als Nachteile. Heutzutage sehen wir, dass viele Eltern
sehr beschäftigt sind oder Kinderleben allein. So, wenn sie kochen können, werden sie selbstständig und verstehen ihre Verantwortung. Selbstkochen Essen ist nicht nur gut für die Gesundheit, sondern auch kann man viel Geld sparen. Dritte, Kinder kennen über andere Obst, Gemüse oder Lebensmittel, zum Beispiel, was heißt das oder das ist gesund für uns oder nicht. Und vierte, einmal lernen, dann sie können nicht vergessen. Now, ich denke, das Thema hat sehr wenig Nachteile, aber manchmal das ist auch gefährlich für kleine Kinder. Zum Beispiel Messer sind scharf, die Herdplatte sind heiß. Deshalb muss ich sagen, dass Kinder Kochen nur von den Experten beibringen. Und manchmal das Kochunterricht kostet so viel Geld. Aber wenn Sie zu Hause lernen, das ist besser. Sie können Ihre eigenen Gerichte lernen. Sie können nicht im Kochunterricht lernen. Okay. Jetzt über wie wichtig ist das Kochen lernen. Ich gebe ein Beispiel. Meine Schwester lebt in einem WG für Studium und sie können nicht kochen. Deshalb hat sie draußen Essen gegessen und wurde krank und kommt zu Hause. So, ich denke, dass jeder Mensch soll kochen lernen, sodass er oder sie überleben kann. Zum Schluss meine Meinung. Ich weiß, dass hausgemacht Essen ist immer gesund, schmeckt gut und kostet weniger als Ofenfutter. So, Kuchenunterricht ist sehr wichtig. Vielleicht zu Hause oder Sie können im Institut auch gehen, weil Leer Bauch deiner Gehirn und deiner Koffer nicht arbeiten lassen. Vielen Dank für Ihre Aufmerksamkeit. Jetzt interessiere ich mich auch für andere Meinung. So, Dinesh, können Sie bitte weiter einleiten das Thema? Ja, Dinesh oder Shashank? Shashank ist Napoleon. Der kommt am Ende. That's right. Yes. Der gute General. Ja, Dinesh. Hallo zusammen, guten Tag. Mein Name ist Dinesh. Ich begrüße euch zu meinem Vortrag. Ich spreche heute über das Thema, ob die Kinder Kochunterricht brauchen. Ich habe meinen Vortrag in 3 Teile gegliedert. Zuerst spreche ich über meine persönlichen Erfahrungen bezüglich dieses Themas. Dann werde ich die Situation in unserem Heimatland berichten. Im dritten Teil spreche ich über Vorteile und Nachteile. Am Ende werde ich bei meiner Meinung mit dem Vortrag Schluss machen. Als ich in der 9. Klasse war, verließ ich mein Haus, um weiter zu studieren, da die Schule in meinem Dorf nur bis zur 8. Klasse war. Ich ging in ein anderes Dorf weiter zu studieren. Ich habe als ein Mieter mit meinem Freund gelebt. Und wir beide wussten nicht, wie man das Essen zubereitet. Am Anfang hatten wir viele Probleme. Wir versuchten täglich ungefähr 2 Stunden das Essen zuzubereiten. Aber es wurde nicht richtig gemacht. Chapatis war verbrannt und die gekochten Gemüse waren nicht lecker. Manchmal habe ich mich die Finger leicht verbrannt. Ein paar Tage gingen wir in die Schule, nachdem wir Parle-G Kekse gegessen hatten.
Aber ein paar Tage später haben wir gelernt, wie man ein leckeres Essen zubereiten kann. Mhm. Jetzt kann ich die Chapatis so rund wie der Mond machen. Mhm. Ich kann viele Gerichte kochen. Nun spreche ich über die Situationen in meinem oder in unserem Heimland. Ja. Viele Leute sind Vegetarier, die jugendlich essen gerne die Fast Food. Mhm. Ich habe beobachtet, dass in Indien die Eltern nur ihren Tochter das Kochen beibringen, aber nicht ihren Söhnen. Mädchen und Frauen werden gezwungen, Kochen zu lernen, aber nicht die Jungen oder Männer. Mhm. Das ist nicht richtig. Das ist nicht richtig. Nur erwähne ich Vorteile und Nachteile. Ich Mhm. sehe den Kochunterricht als positiv an, dass die Kinder ihren Eltern beim Kochen helfen können und in Bedarfsfall können die Kinder auch Essen zubereiten. Wenn Mhm. ein Kind, wenn ein Kind erwachsen ist, kann es selbst kochen. Aber der Kochunterricht kann sich negativ auf das Studium auswirken, da er sehr viel Zeit benötigt. Kochunterricht ist auch gefährlich für die Kinder, weil sie das Feuer fangen können. Mhm. Kinder können sich mit dem Messer schneiden und sich verletzen. Mhm. Beim Kochen müssen die Kinder auf der Hut sein, damit sie sich nicht verletzen. Aber zusammenfassend möchte ich sagen, dass die Kinder kochen lernen sollen. Wir sollen unsere Kinder nicht ausgehen lassen, ohne das Kochen zu lernen. Ich habe gelesen, was wir essen beeinflusst, wie wir uns fühlen, körperlich und auch psychisch. Deshalb Mhm. ist es so wichtig für die Kinder, Kochen zu lernen und das Essen selbst zubereiten. Mhm. Ich glaube, dass selbst zubereitetes Essen sehr lecker und gesund ist. Vielen Dank für Ihre Aufmerksamkeit. Jetzt möchte ich meinen Kollegen einladen, seine Meinung zu äußern. Gut, Dinesh, sehr gut. Kashank? Ja, hallo, guten Tag alle. Ich heiße Napoleon und heute möchte ich über nicht nur Interessantes, sondern auch aktuelles Thema sprechen. Und das heißt, brauchen Kinder Kochenunterricht. Also, in der gleichen Welt gibt es viele köstliche Essen. Also, ich liebe Essen, aber Kochen ist nicht mein Hobby. Ich erinnere mich, als ich Kind war, liebe ich Kochen auch. Also, als ich Kind war, Kochen war mein Hobby. Und meine Mutter hat einen Kochenunterricht teilgenommen und ich ging dort mit ihr, sodass ich kann jeden Tag eine neue köstliche essen. Mhm. Also Kinder brauchen Kochenunterricht, weil also manchmal geht es, dass Kinder im Haus allein sind und es ist sicher, wenn Kinder kochen können. Ich Mhm. habe nicht Kochenunterricht teilgenommen, aber ich kenne einige Essen. Ich koche einige Dinge auch. Und manchmal es geht mit mir auch, dass ich bin allein im Haus. Aber ich brauche nicht meine Mutter für Essen. Für mich, ich kann gut essen. Also wir haben viele Kinderkochen Wettbewerb auch. Zum Beispiel Masterchef. Als ich Kind war, sah ich auch Masterchef. Das war also eine gute von der Serie. Also in meinem Heimatland, ich habe viel gehört, dass nur Mädchen sollten Kochenunterricht teilnehmen, aber es stimme nicht so. Kochen ist ein Hobby oder Beruf und nach meiner Meinung Mhm. Beruf und Hobby ist nicht nur für also ein äh, Geschlecht. Mhm. Mhm. Und, es ist gut, dass wir haben viele Kochenunterricht für Kinder haben. Also jetzt möchte ich über Vor- und Nachteile sprechen und einige Vorteile sind, Kochenunterricht macht also Kinder sicher, wenn sie kochen.
und sie brauchen, sie sind nicht abhängig, wenn sie allein sind. Und Kochenunterricht hilft also dem Hobby zu folgen. Mhm. Und einige Nachteile sind, also manchmal Kochenunterricht sind nicht also billig, sie sind also teuer für einige also einige Menschen. Und viele Kinder vergessen, was sie haben also gelernt. Manchmal Kochen für also Kinder sind gefährlich, aber nach meiner Meinung, wir haben viele Dinge und sie sind gefährlich für uns, aber wir sollten bewusster sein. Nach meiner Meinung, ich bin daran für, also ich stimme für Kochenunterricht. Ich denke, dass Kinder also brauchen Kochenunterricht. Ja, das war wir haben viel zu sprechen, aber für jetzt, es ist ja alles. Dankeschön. Danke, Shashank. Und vielen, vielen Dank an die anderen auch. Euer Thema hat mir gut geschmeckt. Eure Worte haben mir auch gut geschmeckt. Und ich habe das völlig genossen. Und ich habe schon auch bemerkt, dass ihr alle gut mit eurem Sprechen seid. Also die Grammatik lassen wir momentan zur Seite. Das spielt momentan keine Rolle. Mindestens oder hauptsächlich habt ihr alle keine Angst vor dem Sprechen. Das ist Sir, sehr, sehr wichtig. Ja, Devika? Sir, ich habe Angst, wenn ich spreche. Keine Angst, das habe ich jetzt schon gesehen. None of you has got that fear of speaking. So I start shivering when I speak. Don't look at the camera. Look somewhere else. And even when you're talking to an interviewer or a prüfer, look at that person in the eyes first thing, and then you start moving your eyes away from that eyes, looking at the face and then back into the eyes and so on. You'll slowly overcome that fear. Sir, ich mache meine Kamera aus. Ja, das ist okay. Augen sprechen. Ja, das ist okay, Devika. So, im Laufe der Zeit, vielleicht nächsten Monat oder so, dann will ich dann darauf bestehen, dass wir alle unsere Kameras anhaben und ich mache meine Kamera aus dann. I want to see your expressions. Ne? Also wenn man spricht, spielen die Gesichtsausdrücke auch eine sehr, sehr große Rolle. So whatever you speak, you have to speak with passion. Don't make it ganz neutral. Die Stimme soll ein bisschen engagiert sein. Und das habt ihr alle schon von dem Ton, habe ich das gemerkt. That was very well done today. Beautifully done. I really appreciated it. Das Thema war nicht so einfach, aber ich habe hier ein paar Bemerkungen. Ganz kleine. Also dieser Punkt von Mädchen und Jungen, das hat den ist gut hier erwähnt. Sollten nur Mädchen kochen lernen oder sollten die Jungen auch kochen lernen? Und er hat gesagt, die beiden. That was well done. I think even Shashank quoted that. It should be irrespective of Geschlecht, the gender. Männlich oder weiblich. Sowohl Mädchen als auch Jungen sollen auch kochen, hat er gesagt. Also ich stimme ihm zu. Dann ein paar Kleinigkeiten. I think this was Anjali. Ja. Was ist der Unterschied zwischen bringen und holen? Und die Frage ist dann alle hier gerichtet. The question is addressed to all of you. Bringen und holen. Bringen und holen. Anjali hat gesagt, mein Kind, unser Sohn, unser Kind, bringt die Gemüse oder das Gemüse aus dem Kühlschrank. Correct. So, was ist der Unterschied? Oder gibt es einen Unterschied zwischen bringen und holen? Holen to pick and bringen to bring.
Nee, das ist abholen. Abholen ist pick up. So was ist holen? To सर fetch हॉलन something. bedeutet कुछ जाके लेके आना, Und bringen? bringen normally लाना. Mhm. Da gibt es ja ein sehr, sehr kleiner Unterschied. Aber ein wichtiger Unterschied. Bringen braucht Zeit. Holen ist sofort. Okay. Ich hole das Buch, ich hole das Bier, ich hole den Tee, ich hole das Essen. The correct meaning is I'll fetch the tea, I'll fetch the beer, I'll fetch the book. Also ich gehe und komme sofort. I'm back now. Aber ich bringe kann sein, entweder morgen oder übermorgen oder nächsten Monat. There's a very fine difference between the two, even in English. To bring something, to fetch something. Go, please, can you fetch me some water? Is a correcter way of saying, can you bring me some water? Fetch is immediate. Immediate. Within a few minutes. Bringen can last the whole day. Auch auf Deutsch, holen, nicht abholen. Abholen ist pick up. To pick up, ich hole dich vom Bahnhof ab. So when you say here, my children, my son, my daughter brings the vegetables from somewhere, from the kitchen, from the garden, then it is immer holen. Okay. So let's learn this very fine difference. And very often we make this mistake in English, many of us. In fact, a majority of people in India use bring, they don't use fetch. So let's be careful here. Okay? And especially in German, vor allem auf Deutsch. Holen, also bedeutet jetzt, bald, gleich, in ein paar Minuten. Don't make this mistake with this meaning here, or bringen und holen. English was my first language that I learned in my life. I had an English governess who used to look after his children in Porbandar, where my father was working then. So that was the first ever language I learned, English, followed by Gujarati. Not my mother tongue, which is Telugu, and only on paper. I can only speak the language, read and write. Das kann ich nicht. Sprechen, ja, das kann ich. Aber meine Muttersprache steht nur auf dem Papier als Telugu. But I can't speak it. Because I've never lived here als Kind. Und dann kam Punjabi. Und dann Hindi. Und da auf dem Weg dann auch Telugu. Und dann natürlich Deutsch. So that fine difference is there. I'll fetch some water for you. So you start in man beginnt so husten an. The Moment, ich hole das Wasser. Not ich bringe das Wasser. I'll bring some water for you. No, don't bring, fetch it. Bring means it can be tomorrow morning also. Tab tak khaste mar jao. Yeah, so very fine unterschied. So I hope and I expect that none of you will make this mistake between bringen and holen. Correct. Richtig, sir. So, that's eins. Und dann noch etwas hier. Ich bin meiner Mutter dankbar. Dankbar ist ein Adjektiv und kommt ohne Präposition. Okay. Mit dem Dativ. Also ich bin meiner Mutter dankbar. Small things. I'm just trying to correct you now. Yes, sir. I thought we had all started. I wanted to do it without grammar. Now slowly you are getting more and more confidence. I just want to point out small grammar things to you. Then einmal gelernt, nie vergessen. Not einmal lernen, also einmal gelernt, also once learned. एक बार सीख लिया, also fertig. कभी नहीं भूल पाएंगे. Also that is the future. So einmal gelernt, nie vergessen.
So put that in the past tense. Es gibt auch ein Sprichwort hier, das man hier schon erwähnt haben könnte. You could have mentioned it. Hunger ist der beste Koch. Have you heard of this proverb before? Hunger ist der beste Koch. I think Dinesh was the one who mentioned that. So it would have been very, very nice if he had mentioned this proverb. Dinesh, Hunger ist der beste Koch. Also wenn man Hunger hat, will man alles essen, ob es gut gekocht ist oder nicht. So when you are hungry, you don't look at the quality of the food. जल गया कोई बात नहीं, खा लेते हैं, भूख लगी है. कच्चा रह गया, चलो कोई बात नहीं, खा लेते हैं, भूख लगी है. Ja, so deswegen sagt man auf Deutsch, das ist ein Sprichwort, Hunger ist der beste Koch. Und gleichzeitig sagt man auch, ein voller Magen studiert nicht gern. Ein voller Magen studiert nicht gern. A full stomach doesn't like to study. That means if you stuff yourself with food, man wird dann ein bisschen schläfrig. You feel like dozing. Also es gibt so viele Sprichwörter mit diesem Thema, die mit diesem Thema verbunden sind. Man sagt auch, Liebe geht durch den Magen. Liebe geht durch den Magen. Love goes through the stomach. And the same one is said in English as the way to a man's heart is through his stomach. The saying is that all men appreciate good cooking and you look for a woman who can cook for them. Aber das habe ich auch nicht verstanden. Warum soll die Frau immer kochen? Warum die Männer nicht? Und das war auch, was ich glaube Dinesh erwähnt hat. And also teilweise Shashank. He had also mentioned this. Warum immer die Frauen? Then there's ein ähnliches Sprichwort, Anjali, und die anderen. Nächstenliebe beginnt zu Hause. Oh, yes, sir. Ich vergesse das. So Nächstenliebe beginnt zu Hause. That means your charity begins at home. जो भी चीज किसी भी चीज की शुरुआत कर रहे हो, घर से शुरुआत करो. किसी की मदद करनी है तो घर से शुरू करो. Not going to somebody else's houses. अरे तेरे को खाना नहीं बनाना आता, चल मैं बनाता हूँ. For example, if you keep this topic, why don't you say that to your mother or the person who's cooking at home? So it should begin at home. That's the meaning of this word. Charity begins at home. Also, es gibt auch ein ähnliches Sprichwort. Blood is thicker than water. Right? अपना खून खून होता है. Right? So that is, you should start helping people at home first. Blood is thicker than water. Also auf Deutsch heißt das ganz interessant, das Hemd ist mir näher als der Rock. Das Hemd, H-E-M-D, was ist ein Hemd? So shirt. Shirt. So das Hemd ist mir näher als der Rock. What does it mean? Rock, der Rock? Skirt. Shirt. So the shirt is closer to me than the skirt. Why does one say that? Literally because you wear a shirt here on the top and your heart is here in the chest area. Whereas your skirt is from the waist down. दिल से दूर है वो, ये दिल के करीब ये है, shirt है. So it's a very nice picturesque image that we get here. कमीज मेरे दिल के पास है, पैंट मेरे दिल से दूर है, या स्कर्ट मेरे दिल से दूर है. तो कमीज मुझे ज्यादा प्यारी है. So that means it's closer to me. So that is like blood is thicker than water. Look at these proverbs, they change across languages und sie sind sehr, sehr interessant manchmal. Okay. Meine Frage hier, zwei Fragen habe ich. I think one of you mentioned it. In welchem Alter beginnt man kochen zu lernen oder soll man damit anfangen, dass man kochen lernt? In welchem Alter?
The 15 oder 16. Ja, etwa 15 oder 16, okay. I think nobody mentioned it excepting one person here. So ich habe das. Ja, Ich habe auch gesagt, 9 Jahre ist Beginner. also im Alter von 9 Jahren. Correct, yes, sir. Ja, das ist schon ganz genau, jung, ne? Ich mag kochen, so meine Mutter hat gesagt, okay, Sie können Ja, okay, okay. beginnen. Ja, also das ist wieder persönlich dann. Correct. Okay, then Dinesh, noch etwas aus der Küche. You have the word Atta Gundna. What is the word for Atta Gundna? How do you use it in English or in German? Anybody know that? So to knead a dough. To knead the dough, genau. Also K-N-E-A-D, right? Correct. Right. In German, the same word is kneten. K-N-E-T-E-N. Kneten. On the dough, D-O-U-G-H, in German is Teig. Teig. T-E-I-G. Den Teig kneten. Yeah? So you knead the dough. Und dann, what is this word here? Like small round circles, put it on the shelf or the platform, and then you, Roller. Roller pin, yeah. Wie heißt es auf Hindi? Belen. Belen. Belna. That means you have to form that round circle, which Dinesh beautifully used with a very nice imagery of the moon. Right? And das auf Deutsch heißt dann ausrollen. Ausrollen, ein trennbares Verb. Und ich rolle den Teig aus. I roll out the dough. That means I make that into a very thin sheet. It can be either rund or depends on the shape that you want. A dreieckig oder wie ein Kreis oder viereckig, depending on what you're making. In any shape you can roll it out. As a triangle, as a square, rectangle, a circle. Das kommt darauf an. So das ist dann ausrollen. Okay, dann noch ein paar Sachen. Ja, also unter Vorteile würde ich sagen, das hilft bei der Konzentration. Also ohne Konzentration kann man nicht kochen. Man muss genau diese Konzentration schenken, auf das Kochen schenken. Erstens, zweitens, Geduld. Man lernt auch Geduld. You have to learn to be patient. You cannot cook in a hurry. Das geht nicht. Und dann drittens, je nachdem, es kommt darauf an, wie viel Interesse man daran hat. Aber wenn man kocht, kommt das Interesse auch mit. Man lernt Kreativität. You can learn to be creative when you're cooking. Zum Beispiel, ich nehme an, alle hier sind Vegetarier? Yes, sir. Yes, All of you? yes, sir. Anybody here? Yeah, sir. Anybody who's non-vegetarian, is vegetarian here? No one, huh? Everyone's a vegetarian. So how can you turn a non-vegetarian dish into a vegetarian dish? People talk of mutton biryani, chicken biryani, and so weiter und so weiter. So alle diese nicht vegetarische Sachen, also Fleisch mit Gemüsen ersetzen. You simply substitute that meat item with vegetables. Aber bitte aufpassen. Hier spielt auch Kreativität und ein bisschen Vorkenntnisse eine Rolle. Alle Gemüse passen nicht zueinander 100%. You can't mix all vegetables together. So when you talk about veg biryani, you have to know which vegetables to put in that. It normally works with lots of stuff, but then you have to be careful. You won't put palak in a veg biryani. Only for garnishing maybe, gewürz, but definitely not as a main ingredient in a veg biryani. So you have to
watch out for what goes where. Also hier kann man auch ein bisschen kreativ sein. Und das mit dem Interesse kommt auch die Kreativität. Man experimentiert auch in der Küche. Aber überall lernt man auch Geduld. You learn to be patient. Und was noch? Ja, also das ist wie das Lernen, ne? Nothing else. Ja, die letzte Frage. Könnt ihr einige Namen der Top- oder bekannten Chefs, Kochchefs nennen? Can you name a few top cooks in India or the world? The first is Sanjeev Kapoor. Yeah, sir. Yeah. Sanjeev second is Kapoor, Ranveer Brar, Yeah, Ranveer. Ajay Sari. Kunal. Kunal, Vikas Khanna, Madhulika. Nisha Madhulika. Pankaj, yeah. The Master Chef. Now the only name that you've given is Madhulika. Nisha Was Madhulika. in the yeah, Nisha was in the Andhran province. Sir, Pankaj is Pankaj Ja, is Pankaj Auk, ja genau, Pankaj Auk. Und die anderen? Wo sind die Frauen? Es gibt mehrere Männer bei diesem Beruf als Koch. Das ist kein Hobby mehr. Jetzt ist es einer der gut bezahlten Berufe in der Welt. One of the most well-paid jobs in the world today. So in public life, da sind mehrere Männer als Frauen. Auch in der Welt, wenn man von Restaurantchefs oder Kochchefs oder Chefkoch in der Welt sprechen, da gibt es auch dann männliche Namen, die am vorne stehen. Zum Beispiel Anthony Bourdain. Anthony Bourdain zum Beispiel ist ein sehr, sehr bekannter Name. Ja, unter Frauen, es gibt so wenige. So few women who have made a name in cooking. Very few women. Nigella Lawson. Die ist ja bekannt. Julia Childs. Sie ist ja auch bekannt. Aber wo sind die anderen? Die anderen sind nur in ihrem Heimatland bekannt. But they don't have this world status. Very few women have that. Rachel ist auch da. Sie ist auch jetzt auch international. Es gibt auch Programme im Fernsehen. Aber die Männer sind mehr bekannt. Gordon Ramsay, Anthony Bourdain. Big names. Big names. So, Kochen ist keine Frauensache. Es gibt dieses Wort, Frauen haben nur zu kochen oder sowas. Das stimmt nicht. Ich bin nicht dafür. Das sagen die Politiker in Indien auch. Eine Frau soll in der Küche bleiben. Na, warum denn? Meine persönliche Meinung, also eine Frau hat genauso gut diese Rechte, Schulter an Schulter mit Männern zu stehen. Warum nicht? Und warum soll immer die Frau die Arbeit in der Küche machen? Nach einem vollen Tag im Büro. So sometime later maybe you can use this also a topic, it's interesting to you or it changes slightly. We can talk about this part a little later. Gut, das ist dann, ich habe dann alles, was auf meinem Blatt steht, diskutiert. Ja. Gut. So, noch Fragen eurerseits? Any questions? Any questions from your point of view? Anyone?
No questions? Keine Fragen? Right. Okay. So look up a little bit of indische Geschichte auch. Die zwei bekanntesten Kirche in der indischen Geschichte und Mythologie waren Bhim und König Nal. You heard of Nala Damayanti? Have you heard of the Yes, story sir. of Nal and Damayanti? It's a story in the Mahabharata. Or Bhim in Mahabharata. Yeah. Yes. Bhim was supposed to be an excellent cook. An excellent cook. So in that Mahabharata story where the episode is on Virat Parv, when they're all in hiding, 1 year they have to spend in hiding, huh? Vanvas mein. Bhim, Agyatwas. Agyatwas. There Bhim becomes a cook in the kingdom of King Virat. So he's supposed to be a brilliant cook. The same story then, within that, there's also a story of Nal and Damayanti in that same episode, where I don't want to go too much into that mythology, it'll take up too much time. Nal and Damayanti, they get separated. And there are two things that Nal is very good at. One, his horsemanship is very, very good with horses. And secondly, his skills in the kitchen, because he has been blessed by the goddess of cooking that he will be a very, very good cook. So he learns, when he masters both these skills, and then finally, after the separation, he comes to this kingdom, and there his wife comes looking for him. Damayanti comes looking for him. She's supposed to be exquisitely beautiful. Also sehr, sehr, sehr hübsch. Und alle Götter wollen sie heiraten, all the gods. They want to marry her. So they all come to her for a second Swayamvar. And just before the Swayamvar, Nal, who is there in that kitchen of that king, comes to know that she's coming there, and he prepares food, which has got a particular taste which Damayanti knows. And the moment she tastes the food, she knows Nal is the one who has cooked it. She calls for the cook, and then he has now become a dwarf and an ugly self because he's cursed. Shrap laga use. So once he comes before Damayanti, ekdam shrap mukt ho jata hai, and then he becomes himself, and then they meet up again. So goes the Geschichte, the mythology. It's very interesting. Look it up. But these two are the most prominent names in Indian mythology as cooks. No one talks about even Sita, by the way, Ram Lakshman Sita. Sita was also supposed to be a good cook. But nobody else talks about the other wives of kings. But these two names are used as excellent cooks. Und auch gibt es eine Tradition. Ich bin sicher, aber wenn ich dann jetzt etwas falsch erzähle, bitte korrigieren Sie mich. Kein Problem. Also, I think in the Marwadis and the Gujaratis, a cook is called Maharaj. Yes. Correct? Yes. Correct. Yeah. Why Maharaj? In Marwadi. Why? Yeah, the word Maharaj is also used in in the northern part of MP. Orcha के आसपास भी महाराज बोलते हैं king को, cook को. Why? Because he was the king. Because they serve us, हाँ बोलो बबीता. Like क्योंकि वो सर्व करते हैं हमें, पेट भरते हैं इंसानों का. God के जैसे means. नहीं, महाराज इसलिए बोला जा रहा है कि वो that kitchen area is his kingdom, वो उनका राज्य है. So that word Maharaj is for a king, and the second point is he looks after whoever comes to that house as guests. He looks after all of them. Praja. So a king cannot let his praja go hungry, na?
as a king of the kitchen, whoever comes there as a guest will not go away hungry. So the guests were the praja, and he was the king of the kitchen who would provide food for everybody who came. And that is the Volksgeschichte dahinter, warum ein Koch in Gujarati und Marwadi Haushalter ein Maharaj heißt. So wir haben auch eine lange Tradition dahinter, Maharaj, not Maharani. Bitte aufpassen. Er ist ein Mann, der hinter dem Kochen steht. So you can draw references from history, from mythology, from stories to back up your arguments. So not just the modern times, but drop these historical things also. Ja, vielleicht ist das ganz anders heute. Das stimmt schon. Aber trotzdem, spielen diese Männer eine große Rolle. Diese Geschichten spielen eine große Rolle. So your arguments sound that much more powerful. Das ist unsere Kultur. Also kulturell gesehen haben wir auch so bekannte Chefs. How many such historical figures do you know as cooks in world history? कहीं पर भी किसी भी इतिहास में, किसी भी देश के इतिहास में ऐसा कोई कुक के बारे में बोला जाता है क्या? Any names that you can think of? Roman history, British history, American history? कि फलाना फलाना बहुत अच्छा बनाता था. In fact, Nal is supposed to have written a book. मतलब लिखा तो किसी और ने था, लेकिन कहते हैं कि राजा नल ने लिखा था ये. The book is fairly recent, 800 AD का है. राजा नल तो महाभारत के समय का है. It's called, I think, Pak Vigyan or something. Yeah, Pakwan Vigyan. I don't remember the exact title now. Pakwan Vigyan या Pak Vigyan ऐसे कुछ है नाम उसका. तो कहीं पर भी किसी भी इतिहास में, दुनिया के किसी भी इतिहास में, किसी भी देश के, this name of cooks doesn't come. किसने बनाया खाना? Could be anybody. So use these cultural Elemente auch, eure Argumente zu verstärken. Verstärken to make your argument stronger. Okay, so das war noch einmal gut und mein Applaus für eine brillante Session. Very well done. Nächste Woche ein anderes Thema. Und ihr habt dann diese Freizeit, ein Thema auszuwählen, darüber euch zu einigen und dann hier im Unterricht zu präsentieren. Entweder als Diskussionsthema oder als Referate. That I leave to you. Okay? No questions, dann beginnen wir mit Wörterarbeit, Wortschatzarbeit. So, welches Verb passt zu welchem Nomen? Also ich nehme an, mein Bildschirm ist euch sichtbar. Yes, sir. Okay. So, welches Verb passt zu welchem Nomen? Also wir haben hier renovieren, gründen, organisieren, überweisen, bezahlen. Einhalten, aufgeben, erhöhen, beauftragen, unterschreiben. Und hier 10 Nomen. Also welches Nomen passt zu welchem Verb oder umgekehrt? What goes with what? So renovieren Wohnung Ja. und So- unterschreiben Mietvertrag. Ja, also one minute. Oh, we have to keep cancelling them out one after one. Na? Also 7a meinst du? Yes. Okay, 7. Wohnung renovieren ist gut. Ja. Und 5a. Yeah. 5 Miete bezahlen. Yes, sir.
Ja. Ja. Ja, also es gibt mehrere Möglichkeiten. Es gibt mehrere Möglichkeiten. Miete bezahlen ist gut. Was kann man noch machen? Miete, So, Kaution. nee, Miete und Verb. Also Miete bezahlen. Okay. Andere Möglichkeiten? Sir, Kaution einhalten. Hm, Sir, überweisen, Mieter. Good. Well done. Well done. Miete überweisen geht es auch. So Miete erhöhen Noch auch. bitte. Miete erhöhen auch. Sehr gut. Sehr, sehr gut, Dinesh. Also D, E und H. Alle drei Verben kann man mit Miete kombinieren. Miete überweisen. Was ist überweisen? Geld überweisen, Miete überweisen? Transfer. Transfer the rent. Miete bezahlen, ja, das und Miete erhöhen. To increase the rent. Increase. Increase or raise the rent. Ne? Genau, also drei Möglichkeiten. Also auch mit Kaution. Yes, sir. Yes, sir. Einhalten. Nee. Kaution einhalten. Nein, geht nicht. Kaution kann man überweisen, bezahlen oder auch erhöhen. Security deposit. Okay. You can't adhere to. Right? So einhalten nicht, यहाँ जमेगा नहीं. Also mit 10 wieder 3 Möglichkeiten. D, E und H. Okay, was noch? Wohngemeinschaft und einhalten. So, organisieren. Nein. Bezahlen. Wohngemeinschaft bezahlen geht nicht. Geht nicht. Was kann man organisieren? Oder was kann man mit Nebenkosten tun? Nebenkosten. Welches Verb passt hier? Nebenkosten. Oder welche Verben passen hier? Kosten. The keyword is Kosten. Geben. Aufgeben. Nein. Nein. Das ist wieder überweisen. Kosten kann man überweisen, it's money. So, Nebenkosten bedeutet. भूल गई ये Utilities. बहुत बड़ा बोल गया utilities. Nebenkosten is your extra charges. Zusätzliche. Ja, also das sind hier diese Kosten für Müllabfuhr, Wasser, Strom, Gas. Einhalten. These are your extra charges. Yeah. Utilities बहुत complex word हो गया. Simple रखो ना उसको. ऊपर का खर्चा apart from the rent. बिजली अलग, पानी अलग, गैस अलग, सीढ़ियों में झाड़ू लगाना अलग, लिफ्ट का मेंटेनेंस अलग. All these come under Nebenkosten. Maintenance cost. Whole lot. Maintenance तो वो झाड़ू पोंछे का हो गया. But when you talk about electricity and gas, Wasa, these are the extra subsidiary costs. This is Nebenkosten. All that goes along with living expenses. The broad term was very correctly named as utilities. But then the word utility has to be legally defined. Okay, so Nebenkosten kann man auch überweisen, bezahlen oder erhöhen. Okay, let's take something else easy. Mietvertrag.
So unterschreiben. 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 Sehr gut. Dann. Anzeige. Anzeige. Gründen. Aufgeben. Nee, gründen means to establish. Unterschreiben auch. Eine To write. Anzeige. Anzeige. Anzeige, Zeitung. advertisement. So we have to write it, right? Nein. Einhalten. Aufgeben. Aufgeben. Was bedeutet eine Anzeige aufgeben? Anzeige aufgeben. To submit. To give to submit to a newspaper. So an advertisement has been submitted, has been formulated and given to a newspaper. There's an Anzeige aufgeben. और कुछ नहीं बैठेगा उसके साथ, कुछ भी नहीं बैठेगा. Be careful. Was kann man hier zusammensetzen? Beauftragen. Super, well done. Ja, Maklerin oder Makler beauftragen. Was bedeutet beauftragen? Commission. To commission somebody, यानी उसको ये काम सौंपना. Broker को काम सौंपना, मुझे एक घर चाहिए. So ich beauftrage einen Makler oder eine Maklerin, dass ich eine Wohnung brauche. The word comes from Auftrag, der Auftrag, to give an assignment. कोई काम बताना, भैया का जरा घर ढूंढ के दो मुझे. होना चाहिए 6000 स्क्वायर फुट का, लेकिन 2000 के ज्यादा नहीं दूंगा किराया. आजकल 2000 में तो बाथरूम ही नहीं मिलता. Yeah, so beauftragen, to assign something to someone. So Maklerin oder Makler beauftragen. Es gibt auch eine andere Möglichkeit. I see one more possibility here. Bezahlen. Bezahlen, natürlich. Natürlich, bezahlen. Ja, und पैसे भी तो देने पड़ते हैं उन्हें. So sir, wir können überweisen auch benutzen, right? No. Only money can be transferred. You cannot transfer a Makler, na? Okay. Broker. Kaution bedeutet money. Nebenkosten, money. Mieter, again it means money. So diese Sachen kann man überweisen. Aber how can you transfer a Makler? Geld muss man ihm überweisen. उसको पैसे ट्रांसफर किए जा सकते हैं, बट उसको ट्रांसफर नहीं कर सकते हैं. So Makler überweisen geht nicht. So was bleibt übrig dann? Umzug. Gründen. Hey. Organisieren. Was ist Umzug? Transfer. Shifting. One place to another. Ja, shifting. Ja, बदलना, घर बदलना. Umzug. Das Verb ist umziehen. Umziehen. Ein Umziehen kommt mit sein. Ich bin umgezogen. Wir sind umgezogen. Das means हमने घर बदल लिया है. We have shifted our residence. Das kommt mit sein. Und gleichzeitig, wenn man das mit reflexiv benutzt, to change clothes. Correct. Ich habe mich umgezogen. फिर वो कपड़े बदलना हो गया. तो थोड़ा ख्याल रखना है इसका. sich umziehen, कपड़े बदलना. Umziehen mit sein, घर बदलना. What would gründen? ये छोड़िए अपना. Household. Gründen क्या होगा? What can you establish? What can you set up? किस चीज की शुरुआत की जाती है? तो Wege. Wege, genau. Eine Wohngemeinschaft kann man gründen. कुछ लोग साथ मिलके can always start a Wohngemeinschaft. Yeah, it's a very interesting concept in Deutschland. So in Wohngemeinschaft
kann man gründen. Sonst haben wir alles gemacht. The Hausordnung, once again, very quickly, Hausordnung, Renovieren. ja. Nee, Hausordnung will genauso wie einhalten. Renovieren ist Wohnung. Hausordnung ist einhalten. So Was ist Hausordnung? Moment, was ist Hausordnung? Was ist Hausordnung? to Yes. organize a house. Ordnung? So to organize Mhm. Everything on the place. Mhm. Was ist Hausordnung? Give me a simple word. House rule. Genau. House rules. Was bedeutet das? House rules. ये आजकल हर सोसाइटी में होता है ये. We have in this all these Yes, societies sir. today. Hmm? सिविलाइज्ड यहाँ पे वो होते हैं ना कि कुछ लोग बोलते हैं कुत्ता नहीं रखना साथ में, हाउस टीयर्स नहीं Genau, रखना. genau, exactly. Das ist alles Hausordnung. Okay, so these are the house rules. Und das muss man einhalten. You have to adhere to them. You have to stick to them. You must follow them strictly. नहीं तो घर निकाला हो सकता है. Und das steht auch im Vertrag. It's also there in the contract. Wenn man den Vertrag unterschreibt, das steht auch da, Hausordnung. So, Hausordnung einhalten. Umzug organisieren, Nebenkosten bezahlen. überweisen, bezahlen, erhöhen. Wohngemeinschaft, Gründen. gründen, Miete, Bezahlen. Supervision, Supervision. bezahlen, erhöhen, erhöhen, Mietvertrag, ja, Mietvertrag, Unterschreiben. unterschreiben, unterschreiben, Wohnung, Renovieren. renovieren, renovieren, Anzeige, aufgeben, Aufgeben. Shabash. Und dann Makler oder Maklerin, Beauftragen. beauftragen, bezahlen auch. Und Kaution, Überweisen. Überweisen. Renovieren. überweisen, bezahlen, Bezahlen. bezahlen, oder? erhöhen. Ja, manchmal geht das auch. Security Deposit बढ़ा देते हैं लोग. Wer wohnt in Bangalore jetzt? Anybody in Bangalore here? Anybody here in Bangalore? No. Okay. I believe the Kaution da ist 11-monatiger also Miete. 11 months rent is the caution deposit. In Bangalore right now. 11 months. So if your rent is 20,000 rupees, उससे कम आजकल मिलता कहाँ है? 20,000 rupees का अगर अपार्टमेंट लिया, 2,20,000 is your security deposit. This is for Bangalore. I don't know how it is in other cities. Okay, wie viel Zeit haben wir? Oh, nicht viel Zeit. Schade. Do you know what this is called in German? What is this in English? We have this of English? Crossword. Crossword. Und auf Deutsch? Rätsel. Kreuzworträtsel. Kreuzworträtsel. Kreuz, K-R-E-U-Z. K-R-E-U-Z. Kreuz bedeutet Cross. Ja? Kreuzworträtsel. R-E-Umlaut T-Z-E-L. Crossword Puzzle. Das Rätsel Puzzle. Also hier zum Beispiel haben wir auch andere Wörter. Waagerecht und senkrecht. Waagerecht ist so. Horizontal and vertical. Und senkrecht ist so. Right? So the clues are given here, the tips sind hier und wir müssen das richtige Wort finden.
So anything here that you can remember? Was bedeutet für Wärme sorgen? To organize something. Heater. So give me the verb. Heizung. नहीं. Where? Where, Anjali? Heißen. Heißen. Yeah? Not as set, but Z. Mit set. H-A-I-Z-E-N. Richtig, heizen. Okay, let's try this mit zwei, ja? Waagerecht 2, also das ist hier. Das beginnt mit K. Einen Vertrag beenden oder einen Mietvertrag beenden. Nein? Kundigen. Kündigen ist richtig. Sehr gut. Kündigen. To serve notice. Notice देके घर से निकल जाना. भैया 1 महीने बाद मैं घर छोड़ रहा हूँ. Thank you so much. तो अगले महीने का रेंट नहीं दूंगा. Caution में से काट लेना. So kündigen. Das ist richtig. Sehr gut. Und was ist das hier? Nicht kaufen, aber für die Nutzung bezahlen. Ablos. नहीं. Mobile. Verb. Kaufen. Nicht kaufen. You don't buy it, but you are only paying for the use. नहीं. किसी चीज का भी हो सकता है. It can be गाड़ी का भी हो सकता है. You don't buy the car, but you pay for the use. Ablos. Moment. Wohnung. Mieten ist richtig. You can rent a car. You can rent an apartment. So the verb mieten is nicht nur mit Immobilien. It's not always only with houses or real estate. You can rent a car. You can rent so many things. Take things on rent. बहुत चीजें ले सकते हो. And in some high societies, बीवी भी मिल जाती है रेंट पे. Husband भी और बीवी भी रेंट पे मिल जाती है. Right? So this is mieten here. Okay, people. चलो. आज मेरे बंदे को जल्दी आएंगे. The next group, so I'll have to close. But before that, I have something interesting for you here in Lehrbuch. Und zwar, you have to think about it. Macht euch Gedanken darüber. Wir haben das Thema mit Obdachlosigkeit schon, also das Thema haben wir schon zu Ende gebracht. Und dann Enddeklination. And then I have something very interesting here for you. Das Hotel Mama. Was bedeutet der Begriff Nesthocker? What does this word Nesthocker mean? Which one of them means Nesthocker? Das ist jemand, dem eine gemütliche, warme Wohnung sehr wichtig ist, जैसे ये पिक्चर में दिया गया है. Oder ist Nesthocker ein junger Mensch, der ungewöhnlich lange bei seinen Eltern wohnt? Oder bedeutet der Begriff Nesthocker eine Person, die am liebsten zu Hause bleibt und selten ausgeht? So, was bedeutet Nesthocker from these three here? Dritte. Vielleicht B. Dritte. B. Dritte. Also Devika sagt B. आपको ये भी बोल दूं कि ए है इसमें ये वाला. So कहीं ना कहीं तो सही हो ही जाएगा. Okay? So Nesthocker, ja, Devika, du hast recht hier. Das ist ein junger Mensch, der ungewöhnlich lange bei seinen Eltern wohnt. यहाँ पे थोड़ा
Saturday, Sunday. Wir haben keinen Unterricht morgen, oder? Yes, sir. Yes, nee, nein. Yeah. 9. I told you, be careful. I said keinen, so you have to agree by saying nein. Nein, wir haben keinen. Okay, so ein Nesthocker ist ein junger Mensch, der ungewöhnlich lange bei seinen Eltern wohnt. Das ist ein typisch deutsches Phänomen. Und die Eltern haben ihre Kinder nicht gern zu Hause. Vor allem, wenn die Kinder schon mindestens 16 Jahre alt sind. From the age of 16, the children are encouraged to leave the house. घर जाओ, बाहर निकलो, अब अपना घर खुद ढूंढो. A person who stays at home, even when he or she is 22, 23, 24, normalerweise unverheiratet, they're called Nesthocker. Okay, then. Is nest hocker. हाँ, the Nesthocker here means वो निकलते नहीं है घर, घोंसला छोड़ के निकलते ही नहीं है. वो घरौंदा उनका वैसे ही है, बस रहना ही है माँ बाप के साथ, मुफ्त में रहते हैं ना, बाहर गए तो फिर you have to pay rent. What is interesting here for me is for Monday's initial talk, Einführung. Gibt es in unseren Sprachen auch ein ähnliches Wort dafür? Do we have something like this in our languages? Was glaubt ihr? Das ist gegenteilig davon. Socho, and tell me on Monday. Okay, so that will be our next part here of the topic, Nesthocker. That can also be a topic for discussion. Culture. Deutschland, Indian. And look at any examples that you may have around you, agal bagal, ados pados.